Stopp, stopp, stopp. Oh nein, wir beginnen hier nicht einfach so ohne Worte das Video. Ah, Krania. Was für eine schöne Überraschung. Na, warte, du. Au, hey, aua. Krania, was soll das denn? Wieso schlägst du mich? Und vor allem, wie schlägst du mich? Du bist doch ein Geist. Ich bin nicht einmal real, du Hohlkopf. Diese ganze Konversation ist fiktiv. Du redest mit dir selbst. Das ist, durchaus wahr. Wie auch immer. Ein ganzes Jahr? Du hast ein ganzes Jahr für eine neue Folge gebraucht? Ich hatte vieles anderes zu tun. Aber nun produziere ich 4 Folgen gleichzeitig, um das Staffelfinale vorzubereiten. Diese Folgen sollten alle ziemlich regelmäßig hintereinander kommen. Na, ich hoffe mal, dass das stimmt. Ja, das hoffe ich auch. Bitte was? Gar nix. Nun denn, ich hoffe mal, das sind nicht nur heiße Worte. Ein ganzes Jahr. Was glaubt ihr eigentlich, wer er ist? Meine Fresse. Nun, na dann, los geht's. Simon und ich hatten uns aufgemacht zum Rangaufstiegsturnier. Zusammen mit Thomas haben wir ausgemacht, uns nebeneinander zu sitzen, um nicht gegeneinander antreten zu müssen. Thomas war mit seinem Gildendeck schon vor Ort und hatte sein erstes Duell gewonnen. Simon und ich saßen uns zu Thomas und die ersten Duellanten kamen zu mir und Simon. Thomas hatte seine erste Runde normal schon geschafft, daher waren nun wir dran. Vor Simon und seinem Drachendeck saß ein Duellant mit der Signaturkarte Donnerdrache. Vor mir ein Duellant mit der Signaturkarte Kanonensoldat. Faszinierend. Das Deck mit dem Donnerdrachen ist höchst selten und vermutlich eines der einzigen Donnerdecks da draußen. Vor uns steht ein reines Maschinendeck. Der Typ vor Simon sprach dann: Ich habe gehört, dass es jemanden mit einem Drachendeck gibt. Mein Donnerdrache ist aber im natürlichen Sinne besser als alle deine Drachen zusammen. Ach ja, das werden wir doch mal sehen. Der Duellant mit dem Donnerdrachen fing an. Ich beschwere den Ostsilo-Held und setze eine Karte. Du darfst gerne deinen ersten Zug bestreiten. Ich ziehe und setze ein Monster. Das soll schon reichen. Wie langweilig. Ich ziehe und beschwere das Wattkind und aktiviere meine Fallenkarte. Urteil des Donners. Wenn ich ein Donnermonster beschwere, kann ich ein Monster meines Gegners zerstören. Also wirke mit deiner Karte. Das ist mein Drache, der in der Höhle haust. Das war ein guter Zug. An dem wärst du nie vorbeigekommen. Nun, ich bin noch nicht fertig. Ich greife dich mit meinen Karten direkt an. Das war's dann aber. Gut, ich ziehe und beschwere den Trugbildrachen. Dieser greift ein Wattkind an. Das soll schon gewesen sein. Na gut, deine Aktionen sind so schwach wie deine Drachen. Ich brauche nicht mal meinen, um dich zu besiegen. Los, Plasmakugel. Ich greife dich mit dieser direkt an und sie wird danach zerstört. Als nächstes setze ich meine Oszillo-Helden in Verteidigungsposition. Das war's. Nun dann, ich bin dran und ziehe. Ich beschwöre den geflügelten Drachen Festungswächter Nummer 1. Dazu aktiviere ich die Karte Kanonenfeuer des Drachen. Mit diesem zerstöre ich dein Monster. Nun greife ich dich mit beiden Drachen direkt an. Wer macht dir also wen fertig? Mach weiter. Jetzt drehe ich den Strom auf. Zeit, die Spannung zu erhöhen. Mit der Polymerisation. Ich fusioniere Okobeam und Megadonnerball, um Kaminari-Angriff zu rufen. Dazu setze ich ein Monster. Mein Monster zerstört nun deinen Trugbildrachen. Deine Lebenspunkte sind nun kaum mehr vorhanden. Deine Batterien gehen leer. Noch bin ich da. Ich ziehe und setze ein Monster und lege meinen Drachen in Verteidigungsposition. Das war schon alles? Kommt zwar nicht an meinem Fusionsmonster vorbei. Ich ziehe und beschwere meinen Unsterblichen des Donners und erhalte 3000 Lebenspunkte. Unsterblicher zerstöre den Drachen und Kaminari deine verdeckte Karte. Das ist mein maskierter Drache. Wenn er zerstört wird, kann ich ein Drachenmonster beschwören und wähle den Komori-Drachen. Du bist dran. Ich ziehe und setze eine Karte. Das war's. Nun, gut. Das ist etwas verdächtig, aber ich ziehe. Und damit aktiviere ich meinen flammenden Odem. Ich tributiere meinen Drachen, um alle Monster mit DEF kleiner oder gleich sein ATK zu zerstören. Weg mit deinen beiden Monstern. Nein! Das bedeutet, ich bekomme 5000 Lebenspunkte Schaden. Was? Die Fähigkeit von Unsterblicher des Donners. Ich habe verloren.
Oh, nice, yeah! Erstes Duell gewonnen! Der Duellant stand auf. Kommen wir nun zu meinem Duell. Der Maschinentyp sprach: Maschinen sind um einiges besser als Knochen. Deine Skelette haben keine Chance. Knochen können dafür ein Leben lang funktionieren, während Maschinen Fehler haben, kaputt gehen, gewartet werden müssen. Also grundsätzlich können Knochen auch brechen oder krank werden. Auf welcher Seite stehen Sie bitte, Herr? Als er seinen Arm auf den Tisch legte, sah ich, dass er einen mechanischen Arm hatte. Es war sehr interessant. Wir begannen das Duell. Ich beschwöre das 13. Grab, das war's auch schon. Nun gut, dann zeige ich dir, wie viel besser Maschinen sind. Ich beschwöre Wächter des Thronsaals. Dieser zerstört ein Skelett. Das war's. Ich ziehe und setze ein Monster. Das war's. Ich ziehe und beschwöre Gradius und rüste diesen mit dem Zyklonlaser aus. Wenn ich dein Monster nun zerstöre, wird dir die Differenz abgezogen. Mein Geisterrufer lässt mich mein 13. Grab aber trotzdem zurückholen. Nun, dann lasse ich ihn leben, um ihn im nächsten Zug mit Gradius zu vernichten, um dir mehr Punkte abzuziehen. Du bist dran. Dazu wird es nicht kommen. Ich ziehe und setze ein Monster. Wechsle 13. Grab in Angriff und rüste ihn mit dem lila Kristall aus. Ich zerstöre nun dein Gradius mit meinem Monster. Das war's. So viel Aufwand, um ein Monster zu besiegen. Ich ziehe und tributiere meinen Wächter, um Stachelroboter zu rufen. Dieser greift deine verdeckte Karte an. Das ist mein Schädelhund Maron. Seine Punkte sind höher. Ach so ein Mist. Du bist dran. Ich ziehe und passe. Mach weiter. Ich ziehe und beschwöre meinen Kanonensoldat. Dazu aktiviere ich Polymerisation. Ich fusioniere meinen Drachen und Stahl-Oger-Grotto, um den Metalldrachen zu rufen. Mein mächtigstes Monster. Ich tributiere den Stachelroboter mit der Fähigkeit des Kanonensoldaten, um dir 500 Schaden zuzufügen. Wenn ich deinen Hund schon nicht besiege, werde ich halt deine Lebenspunkte mit meinem Roboter reduzieren. Du bist dran. Ich ziehe und aktiviere Polymerisation. Ich verbinde meinen Schädeltempel und Takohe, um den Totenkopfvogel zu rufen und beschwöre dazu den roten Totenkopfvogel. Der rote zerstört deinen Kanonensoldaten und mein lilane deinen Drachen. Du bist dran. Ich brauche keinen Zug zu machen. Ich bin gezwungen aufzugeben. Du hast mein mächtigstes Monster vernichtet. Ich kann nichts mehr tun. Wow, das heißt, ich habe auch gewonnen. Der Duellant verließ uns und Thomas sprach: Glückwunsch, Jungs! Also haben wir alle unsere ersten Duelle gewonnen. Zeit für die zweiten. Schon als er das sagte, saßen sich die nächsten Duellanten zu uns. Bei Simon war es ein alter Bekannter, der Duellant mit dem Dinosaurier-Deck. Ein Kampfdrachen gegen Dinos. Bei Thomas war es die Signaturkarte Axttiger. Es schien ein ungeheuer Kriegerdeck zu sein. Die Gilde gegen Kriegerungeheuer. Vor mir saß jemand mit der Signaturkarte Kairi Yoshin. Ah, und das war ein reines Meeresdeck.